Rolf Berg. Steff Wipf. Christian Morgenstern. Die Galgenlieder. Die Galgenlieder sind wohl die berühmteste Hinterlassenschaft Christian Morgensterns. Und auch uns haben, wie schon viele Generationen vor uns, die Galgenlieder mit ihrem obskuren Humor fasziniert. Der Nachtschelm und das Siebenschwein, die gingen eine Ehe ein. Oh wehe. Sie hatten 13 Kinder. Davon war eins der Schluchtenhund, zwei andere waren Rehe. The estate agent, Weasel. Ein Weasel? A Weasel. Saß auf einem Kiesel. Searched on an easel. Ach, gehört. Within a patch of teasel. Wisst ihr weshalb? But why and how? Contra uru merumente, zas gutes rüru. Ente pente, laiolente, quoqua pupzi lü. Lalu. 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 Das Mondschaf. Das Mondschaf steht auf weiter Flur. Es harrt und harrt der großen Schuhe. Das Mondschaf. Das Mondschaf rupft sich einen Halm. Die Histrix. Das hinterindische Stachelschwein, Histrix Gothal Grai, das hinterindische Stachelschwein aus Siam, das tut weh. Entdeckst du wo im Wald raus bei Siam seine Spur, dann tritt es manchmal, sagt man, aus den Schranken der Natur. Ich bin nun 1000 Jahre alt und werde täglich älter. Der guten König Theobald, der zog mich in Behälter. Christian Morgenstern, die Galgenlieder mit Rolf Berg und Steff Wipf.